Die siebzehnte Aventüre zeigt uns Worms nach Siegfrieds Tod. Sie beginnt mit einer Gebärde, mit einer Szene von archaischer Grausamkeit, von furchtbarer Brutalität. Ich lese sie erst einmal mittelhochdeutsch. Und Sie mögen bedenken, Übermührte heißt nicht Übermut, sondern heißt Superbia, also Vermessenheit. Von großer Übermührte muggelt ihr Hörensagen und von eislicher Rache. Es hies Hagene tragen Siefreden, also Toten von Nibelungenland, für eine Kämmenaten, da man Kriämhilden fand. Von großem Übermute mögt ihr nun Hörensagen und von schrecklicher Rache. Bringen ließ Hagen den erschlagenen Siegfried von Nibelungenland vor eine Kämmenate, darin sich Kriämhild befand. Also Siegfried von Nibelungenland meint, dass er, nachdem er das Erbe der Nibelungen gewaltsam angetreten hat, nun auch das Nibelungenland als sein Reich bezeichnen konnte. Daher also gelegentlich Siegfried von Nibelungenland. Aber ich sage jetzt schon, im zweiten Teil, Sie werden das hören, wird der Dichter immer wieder die Burgunder auch als Nibelungen bezeichnen, weil sie über Siegfrieds Erbe nun ja auch Eigentümer des Horts geworden sind, den sie freilich im Rhein versenkt haben. Davon wird ja ausführlich die Rede sein. Also Hagen lässt nun die Leiche verstohlen legen vor die Tür, dass sie ihn finden müsse, wenn morgen sie herfür zu der Messe ginge, frühe vor dem Tag, deren Frau Kriämhild wohl selten eine verlag. Diese frommen Schnörkel liebt unser Dichter. Da hörte man wie immer zum Münster das Geläut. Kriämhild, die Schöne, weckte manche Meid. Ein Licht ließ sie sich bringen, dazu auch ihr Gewand. Da kam der Kämmerer einer hin, wo er Siegfrieden fand. Er sah ihn rot von Blute. All sein Gewand war nass. Daß sein Herr es wäre, mitnichten wußte er das. Da trug er in die Kammer das Licht in seiner Hand, bei dem da Frau Kriämhild viel Leidemähre befand. Als sie mit den Frauen zum Münster wollte gehen, »Herren«, sprach der Kämmerer, »wollt noch stille stehen. Es liegt vor dem Gemache ein Ritter totgeschlagen.« »Oh, weh«, sprach der Krimhild, »was willst du solche Botschaft sagen?« Ehe sie noch selbst gesehen, es sei ihr lieber Mann an die Frage Hagens, hub sie zu denken an, wie er ihn schützen möchte. Da ahnte sie ihr Leid. Mit seinem Tod entsagte sie nun aller Fröhlichkeit. Da sank sie zur Erden, kein Wort mehr, sprach sie da. Die schöne, freudenlose, man da liegen sah, Kriämhildens Jammer wurde groß und voll. Sie schrie nach der Ohnmacht, daß all die Kammer erscholl. Sie säg zu der Erden, daß sie nicht entsbrach. Die schönen, freudelosen, liegen man dosach, Kriämhilde Jammer ward unmaßen groß. Do schrei sie nach Unkräften, daß all die Kämme naht er dos. Da, sprach ihr Gesinde, es kann ein Fremder sein. Das Blut ihr aus dem Munde brach vor Herzenspein. Nein, es ist Siegfried, mein geliebter Mann. Brünnhild hat es geraten, und Hagen hat es getan. Es hat geraten, Brünnhild, daß es Hagen er hat getan. Sie ließ sich hingeleiten, wo sie den Helden fand. Sein schönes Haupt erhob sie mit ihrer weißen Hand. So rot er war von Blute, sie hat ihn gleich erkannt. Da lag zu großem Jammer der Held von Nibelungenland. Die Frauwe bat sich wiesen, da sie den Held fand. Sie hurb sin schöne Haubet mit ihrer fillwiesen Hand. Sie rot er war's von Blute, sie hat ihn schier erkannt. Du lag fill Jämmerliche, der Held von Nibelungenland. Da rief in Jammerlauten die Königin mild, Oh, weh mir dieses Leides! Nun ist dir doch dein Schild mit Schwertern nicht verhauen. Dich fällt dem Meuchelmord. Und wüßte ich, wer der Täter wär, Ich wollt es rächen immerfort. Nun ist dir doch den Schild mit Schwertern nicht verhauen. Daraus wird ihr, sie ist eines Kriegersgatten, Deutlich, dass er nicht im Kampf gefallen ist. All ihr Ingesinde klagte laut und schrie mit seiner lieben Frauen. Heftig schmerzte sie, ihr edler Herr und König, Den sie da sahen, verloren. Gar übel hatte Hagen, gerechet Brünnhildens Zorn. Und nun weckt sie ihren Schwiegervater auf, Den Vater Siegfrieds, also König Siegmund, Der ja mit den beiden und dem Riesengefolge von Xanten Zu jener Hochzeit, das heißt hochgezieht, Zu jedem Fest nach Worms gezogen war. Wacht auf, König Siegmund, mich hieß nach euch gehen, Kriemhild, meine Herren, der ist ein Leid geschehen, Dass ihr vor allem Leide wohl das Herz versehrt, Das sollt ihr Klagen helfen, da es auch euch widerfährt. Aufrichtete sich Siegmund und sprach, Was beklagt denn die schöne Kriemhild, Wie du mir hast gesagt. Der Bote sprach mit Weinen, Ich muß euch alles sagen, Es liegt von Niederlanden, Der kühne Siegfried erschlagen. Da sprach König Siegmund, Lass das Scherzen sein mit so böser Meere Von dem Sohne mein, Und sagt es niemand wieder, Daß er sei erschlagen, Denn ich könnt ihn nie genug Bis an mein Ende beklagen. Und natürlich will er, Natürlich wollen seine Leute Jetzt gewaltig und gewalttätig Diesen Tod Siegfrieds an den Burgunden rächen. Aber Kriemhild warnt. Es sprachen seine Recken aus Nibelungenland, Immer ihn zu rächen, bereit ist unsere Hand. Er ist in diesem Hause, Von dem es ist geschehen. Da eilten nach den Waffen Die Leute im Siegfrieds lehn. Wie stark auch ihr Jammer, Wie groß auch ihre Not, Sie fürchtete doch so heftig, Der Siegfriedsmannen Tod, Von ihrer Brüdermannen, Daß sie da widersprach. Sie warnte sie in Liebe, Wie immer Freund mit Freunden flag. Kriemhild warnt also Vor dem unmittelbaren Rache-Schlag. Da sprach die Jammerreiche, Herr König Siegmund, Was wollt ihr beginnen? Euch ist wohl nicht kund, Es hat der König Gunther, So manchen kühnen Mann. Ihr wollt euch all verderben, Greift ihr solche Recken an. Bleibt hier im Hause Und tragt mit mir das Leid, Bis es beginnt zu tagen, Ihr Helden allbereit, Dann helft ihr mir besargen, Meinen lieben Mann. Da sprachen die Degen, Liebe Herren, das sei getan. Die Nacht war vergangen, Man sagt, es wolle tagen. Da ließ die edle Königin Hin zum Münster tragen Siegfried den Herrn, Ihren lieben Mann. Mit ihr gingen weinend, Was sie der Freunde gewann. Siegfried erhält ein prunkvolles, Kirchliches Begräbnis Und Totenamt. Da sie zum Münster kamen, Wie manche Glocke klang. Allenthalben hörte man Der Pfaffen sang. Da kam der König Gunther Hinzu mit seinem Lehn. Und auch der Grimme Hagen, Es wäre klüger nicht geschehen. In diese kirchliche Szene bricht dann ganz heidnisch Das alte Rechtsinstitut Der Barprobe, Das heißt des Blutungsrechtes, hinein, Wie wir jetzt hören. 1041 Gunther sprach, Liebe Schwester, O weh des Leides dein, Daß wir nicht ledig mochten, So großen Schadens sein. Wir müssen immer klagen Um Siegfriedens Tod. Daran tut ihr Unrecht, Sprach die Frau In Jammersnot. Wenn euch das betrübte, So wäre es nicht geschehen. Ihr hattet mein vergessen, Das muß ich wohl gestehen, Als ich so geschieden ward Von meinem lieben Mann. Wollte Gott, Sprach Krimhild, Es wär mir selber getan. Sie hielten sich am Leugnen, Da hub Krimhild an. Wer unschuldig sein will, Leicht ist es dargetan, Er darf nur zu der Bahre Hier vor dem Volke gehen. Da mag man gleich zur Stelle Sich der Wahrheit versehen. Jetzt der Dichter kommentiert, Das ist ein großes Wunder, Wie es noch oft geschieht, Wenn man den Mordbefleckten Bei dem Toten sieht. So bluten ihm die Wunden, Wie es auch hier geschah. Daher man nun der Untat Sich zu hagen versah. Die Wunden flossen wieder, So stark als je vorher. Die erst schon heftig klagten, Die weinten nun noch mehr. Da sprach der König Gunther, Nun hört die Wahrheit an, Ihn erschlugen Schächer, Gunther Hagen hat es nicht getan. Sie sprach, Diese Schächer sind mir wohl bekannt. Nun lass es Gott noch rächen Von seiner Freunde Hand. Gunther und Hagen, Ja, ihr habt es getan. Da wollten wieder streiten, Die Siegfrieden Untertan. Also wieder zu ihren Waffen greifen, Die Untertanen Siegfrieds. Mir sind die Schachäres, Sprach sie viel wohl bekannt. Nun lass es Gott errechen, Noch sie nach frühen der Hand. Gunther und Hagen, Ja, habt ihr's getan. Dir sie, Frides Deggene, Hätten do zur Striete wahn. Sie weinten von Herzen Um Kriemhildens Mann. Man wollte Messe singen, Zum Münster heran, Sah man allenthalben Frauen und Männer ziehen, Die ihn doch leicht verschmerzten, Weinten alle jetzt um ihn. Hundert Messen Hat man über den Tag hin gesungen. Als die gesungen waren, Verlief die Menge sich. Da sprach wieder Kriemhild, Nicht einsam sollt ihr mich Heute bewachen lassen, Den auserwählten Degen. Es ist an seinem Leben All meine Freude gelegen. Drei Tag und drei Nächte Will ich verwachen dran, Bis ich mich ersättige An meinem lieben Mann. Vielleicht, daß Gott gebietet, Daß auch mich nimmt der Tod. So wäre wohl beendet Der armen Kriemhilde Not. Und dann folgt noch einmal Eine dramatische Klageszene der Witwe, Als man nach der Totenmesse Den Leichnam im Sarg zu Grabe trägt. 1066 Bevor da zu dem Grabe Kam das getreue Weib, Rang sie mit solchem Jammer Um Siegfriedens Leib, Daß man sie mit Wasser Vom Brunnen oft begoss. Ihres Herzenskummer War ohnallemaßen groß. Es war ein großes Wunder, Daß sie zu Kräften kam. Es halfen ihr mit Klagen Viel Frauen lobesam. Ihr meines Siegfrieds Mannen, Sprach die Königin, Erweist mir eine Gnade Aus erbarmendem Sinn. Laßt mir nach meinem Leide Die kleine Gunst geschehen, Daß ich sein schönes Angesicht Noch einmal dürfte sehen. Da bat sie im Jammer So lang und so stark, Daß man zerbrechen mußte Den schön geschmiedeten Sarg. Hin brachte man die Königin, Wo sie ihn liegen fand. Sein schönes Haupt erhob sie Mit ihrer weißen Hand Und küßte so den Toten Den edeln Rittergut. Ihre lichten Augen Vor Leide weinten sie Blut. Ein jammervolles Scheiden Sah man da geschehen, Man trug sie von dann, Sie vermochte nicht zu gehen. Da lag ohne Sinne Das herrliche Weib vor Leide Wollt er sterben, Ihr viel wonniglicher Leib. Als der edle Fürst Also begraben war, Sah man in großem Leide Die Helden immer da, Die ihn begleitet hatten Aus Nibelungenland. Fröhlich gar selten Man da Siegmunden fand, Siegfrieds Vater. Wohl mancher war darunter, Der drei Tage lang Vor dem großen Leide Weder aß noch trank. Da konnten sie's nicht länger Dem Leib entziehen mehr. Sie genasen von den Schmerzen, Wie noch mancher wohl seither. Wohl mancher wohl seither.